Der Artikel 2 nachher, nach der Pursuit of Happiness, heißt, und wenn eine Regierung dieser Wille zum Glück, diese Suche nach Glück verhindert, muss sie umgestoßen werden. Muss sie umgestoßen werden. Gut. Ich komme zum Schluss. Können wir nicht mehr diskutieren. Es war eine Utopie für Jefferson, für Robespierre, für Saint-Just, weil die materiellen Güter nicht in genügender Zahl vorhanden waren, weil, wie Marx das richtig gesagt hat, der objektive Mangel die Vorgeschichte, die Geschichte der Menschen determinierte. Und es gibt, heute ist dieser objektive Mangel überwunden. Zum ersten Mal an der Schwelle zu diesem 3. Jahrtausend wäre es möglich, das materielle Glück, die Grundbedürfnisse jedes Bewohners dieses Planeten zu befriedigen. Die materielle Kondition für die individuelle Emanzipation, Entfaltung, die absolut mysteriös und singulär ist, zu schaffen. Es wäre möglich. Ich rede vom materiellen Glück. Das immaterielle Unglück, der Tod, der Liebeskummer, die Einsamkeit und so weiter, das wird wahrscheinlich sehr lange bleiben. Obschon Ernst Bloch und Horkheimer haben geglaubt, der Tod wird einmal überwunden. Wir sind an diesem Kreuzweg der Geschichte. Die kapitalistisch-finanz-oligarchische Weltordnung, die kannibalische Weltordnung, ist also nicht nur mörderisch. Ich habe den Hunger genommen, ich könnte die Epidemien nehmen, die Low-Intensity Wars, das vergiftete Wasser, das Hunderttausende von Kindern tötet jedes Jahr. Sie ist nicht nur mörderisch, diese Weltordnung, sie ist auch absurd. Sie tötet, aber sie tötet ohne Notwendigkeit. Vor ganz kurzer Zeit ist Mercedes Sosa, die große Künstlerin und Widerstandskämpferin gegen die argentinische Militärdiktatur, gestorben. Und sicher kennt ihr das Lied Solo pido adios. Und das hört auf: Nur das eine erbitte ich von Gott, dass das Leiden mich nicht gleichgültig lässt, dass der bleiche Tod mich nicht leer und einsam findet und ich nicht genug getan hätte. Es gibt Hoffnung, das ist unsere Aufgabe. Es gibt Hoffnung. In Bolivien hat sich das Volk erhoben, zum ersten Mal seit 500 Jahren, 1. Januar 2006, einen indianischen Präsidenten, seit 500 Jahren, Evo Morales Ayma, zum Präsidenten gewählt. Und der hat in 6 Monaten 201 Minen, Erdöl- und Gaskonzerne enteignet. Und das Gleiche geschieht in Venezuela mit der bolivianischen Revolution, die jetzt 10 Jahre alt ist, geschieht in Ecuador mit Carlos Rafael Correa. Der Widerstand Kubas bleibt bewundernswert. Sogar in Brasilien gibt es ein Erwachen. Überall entstehen jetzt an der Peripherie, vor allem in Lateinamerika, souveräne Nationen, pluriethnisch, transklassizistisch, rechtsstaatlich, die langsam mit den Herren der Welt auf Augenhöhe werden verhandeln können. Und auch bei uns, hier in Westeuropa, Marx hat gesagt, der Revolutionär muss imstande sein, das Gras wachsen zu hören. Und das Gras wächst. Ich weiß nicht, sind einige von euch in Belém gewesen, im letzten Forum Social Mondial, im letzten Weltsozialforum, Belém do Pará, im letzten Januar. Da waren wir 160.000 ungefähr, haben 8.000
meist ganz neue Sozialbewegungen vertreten, die Via Campesina, die Semterra, die Frauenbewegung aus Kanada, die Entschuldungsbewegung, Jubiläum 2000 und so weiter und so weiter. Diese Bruderschaft der Nacht, die wächst und die gründet nur im kategorischen Imperativ, nicht in einem Programm, das ausgehandelt würde, nicht in einem Zentralkomitee, nichts. Der kategorische Imperativ, Kant hat gesagt, die Unmenschlichkeit, die einem anderen angetan wird, zerstört die Menschlichkeit in mir. Und das ist der Motor der neuen ich komme zum Schluss, das ist der Motor der neuen planetarischen Zivilgesellschaft. Das ist das neue Subjekt der Weltgeschichte, das auch hier seine Wurzeln hat in diesem Saal. Und es geht jetzt darum, die organische Solidarität herzustellen zwischen den neuen Nationen des Südens und der planetarischen Zivilgesellschaft, die dank der Freiheitsrechte sich hier entfalten kann. Es gibt Hoffnung. Und diese Hoffnung wurde ausgedrückt, prophetisch, durch Pablo Neruda, dem Kampfgenossen von Salvador Allende, der mysteriöserweise 6 Wochen nach der Ermordung von Salvador Allende, das war im September, 11. September 1973, 6 Wochen später auf der Isla Neras starb. Pablo Neruda. Die letzten Verse des Canto General heißen: Pueden cortar todas las flores, pero jamás detendrán la primavera. Sie, unsere Feinde, können alle Blumen abschneiden, aber nie werden sie den Frühling beherrschen. Ich danke Ihnen.